ist mal wieder soweit. Es ist mal wieder soweit. Das Auto ist in der Werkstatt. Hier ist schwer was los und ich zeig's mal gerade. Ja. Und wie gesagt, morgen Nachmittag soll es dann fertig sein. Mal gucken, was alles gemacht ist. Ne? Es muss am Donnerstag fertig sein, denn dann sind wir in Quisserrath auf dem Weinfest. Das habe ich schon gesagt, ja, genau. Und das ist nichts Schlimmes, das sind eigentlich diese ganz normalen Routine-Dinge, die hier gemacht werden müssen, gell? Ja, genau. Ja, aber wir haben es ausgeräumt gestern. Ja, genau so ist es. Also mit der Klima stimmt irgendwas nicht. So, jetzt kommt nochmal ein Auto. Und das Telefon Gut. geht. So, Okay. dann machen wir am besten jetzt mal Schluss. Genau. Okay, ciao, der Olli ist dran. Gut. Da ist er.